Jetzt geht's los, Alter. Psch, psch, psch. Psch, die Tiere. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wieso bin ich im Schatten? Wieder einmal. Wie ihr hier seht, bin ich beim SRF. Ja, ich sage euch, das heutige Video wird mal ultra, ultra, ultra lit werden. Aber bevor wir ins Video gehen, schaut euch mal das Outfit an. Die Vans, die Hose und dann das T-Shirt. Das Outfit, yo, echt nice. Was ich genau mache heute, seht ihr dann, obwohl es schon im Titel und so. Aber egal, schauen wir mal, was aus dem Tag wird. Vor dem Dreh wird kein Backflip gemacht, nachher ist es okay. Ja, sie meint. Wer ist momentan erst in der Super League? Also, der Dreh ist jetzt vorbei. Ist da etwas für Glanz und Gloria gesehen. Da sind alle, die geholfen haben. Sie ist Aufnahmeleitung, macht aber den ganzen Tag eigentlich gar nichts. Das ist Aufnahmeleitung. Hab die Schnurren an. Also, ja, wir haben so ein paar Bestrafungen müssen essen, wir dürfen nicht zu viel sagen. Und es ist noch ein Chili übrig. Und der da, das ist der schlimmste Hype von allen. Wir machen jetzt Ching Chong Chong, wer ein Chili muss essen. Jawohl. Ching Chong Chong. Eins, Ching Chong Chong. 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 2-2. Chong. Ja! Also tschüss zusammen, wir sehen uns dann, geh heim. Bist du auch ein bisschen... Bist du kamerascheu? Nice, ich bin Moderation. Macht aber den ganzen Tag eigentlich gar nichts. Nein, ich muss einfach denken, schon Banane. Ich muss mehr essen. Ja, chill. Ja, ich kann Kernchen. Oh, macht einfach. Okay, die ist scharf. Die ist scharf. Später. Alter, der drei, der hat's wieder gebracht. Es war richtig lustig gewesen, all die, die da waren. Vor allem die Aufnahmeleitung, die man gar nichts gemacht hat. Macht aber den ganzen Tag eigentlich gar nichts. Aber es ist lustig gewesen, in der Beschreibung findet ihr den Link zu der Sendung. Wenn sie draußen ist und wenn ihr es vorher schaut, dann seht ihr einfach den Link zu... What the fuck? Und wenn sie noch nicht draußen ist, seht ihr das im Glanz und Gloria, glaube ich, auf SRF 1. Wenn, weiss ich noch nicht. Folgt mir auf Instagram, da seht ihr das. Ah. Ja, ich bin in Zürich, es ist einfach irgendein Vogel über den Weg. Alter, hab deine Schnurren, Alter. Auf jeden Fall muss ich zum Drei noch mal kurz sagen, es war auf jeden Fall richtig Nizza gewesen. Die können es nächste Woche vom Montag bis am Freitag, glaub ich, anschauen. Ja. Yes. Und jetzt hat der Can, den kennt ihr, das ist der oberkrasse Künstler da. Hat, Oberkrasse Künstler. Hab die Schnurren, Alter. Der hat jetzt so noch ein Drei irgendwo da unten und wir gehen jetzt crashen. Aber jetzt sind wir da irgendwo in einem Wald mitten in Zürich. Ja, können wir da draussen einen Cinematic-Shot machen? Ja. Hab deine Schnurren, Alter. Zürich ist eben so scheiße, da hörst du nie etwas, wo alle Straßen voll mit Autos sind. Ja, Gian, wir sind da. Okay, ich komm raus. Ciao. Ciao. Hure cringe, Alter. Hey, by the way, ist das Double Camera Setup, yo. Gian Maria, ich bin dein Fan. Also, Gian, was machst du jetzt da? Nicht. Darf man auch weniger oder darf man viel? Alter, die Lichter, die sind immer mega lit. Ich kann mir doch kurz eine Cinematic-Szene draus machen. It's a revolution. It's a revolution. It's a revolution. It's a revolution. Okay, das ist gesehen, wir müssen uns jetzt vom Can verabschieden. Can, ich heiße Gian. Juckt eigentlich keiner. Nein, auf jeden Fall, das war jetzt die erste Mission gewesen. Wir gehen jetzt weiter zu der zweiten Mission. Young Boulangs Club. Das ist... Wie? Wir gehen jetzt in die Ambulanz go crashen. Mal schauen, wie es funktioniert. Let's go! Jo, wir sind jetzt hier angekommen, schwenk mal rauf. Okay, wir probieren jetzt hier irgendwie reinzukommen. Wir wissen, dass die Iris und die Janis Vlog, wie man auch immer sagt, oben ist. Janis Vlog. Gehen wir mal schauen. Okay. Okay, wir sind jetzt beim SRF-Studio und hier. Wir probieren jetzt reinzusneaken, mal schauen, ob es offen ist. Juhu, es ist offen. Okay, kommen wir an. Also stell dir mal vor, jetzt kommt einfach so irgendjemand. Warte, da SRF 3. Schwenk mal drüber. SRF 3. Ja, komm. Was ist da drin? Virus. Ich weiss nicht, was da innen jetzt sind die WCs. Jo, jetzt geht's los, Alter. Jo, wo sind wir, Alter? Alter. Alter. Jo. Psch, psch, psch. Gehört ihr die? Sind noch zwei Stück. Und nicht müde werden. Alter. Alter. Ah, dürfen wir kommen? Alter, Alter. Nein, Spaß. Hallo, zusammen. Jo, wir haben es einfach geschafft, Alter. Übel krass. Alter, absolute Madmans. Alter, Marc. See you all the time. Say that you don't like them, but I see you all. Okay, sie haben jetzt die Folge abgefilmt. Wir haben dort Iris, Manuli, Selin und ja, Vettere eingeschissen. Entschuldigung, das hat jetzt fett reingeschissen. Genau, was ist das? Aufnahmeleiter? Was ist das? Aufnahmeleiter, Aufnahmeleiter. Regisseur. Wie zufrieden bist du mit der Folge? Du, hilf mir mal. Nein, ich bin sehr zufrieden, ja. Sehr zufrieden? Ja. Gut. Okay. Aber eben, während sie noch da die nächste Folge filmen, machen wir, gehen wir ein bisschen weit weg. Machen wir hier noch ein bisschen Radio. Kannst du mal rüberkommen? Weil da drinnen haben wir ja SRF Zambo und das ist ja die Sendung, die ich mache, oder? Ja, wir möchten das nachher noch da so ein bisschen Mikrofon. Die wissen, ja, was machen wir noch? Du sagst wieder, wie man was cringe ist. Hey, Gut, hier. deine Schnurren. Ja, easy. Wir gehen jetzt. Ich sage noch Tschüss. Ja. Merci, dass wir kommen können. Da, dann alle noch viel Glück bei der nächsten Folge. Tschüss zusammen. Peace. Tschüss. Tschüss. Wo müssen wir raus? Da. Da, Alter. Und da sind wir weg. Da haben wir SRF Virus. Ich glaube, SRF 3 ist. Wieso filme ich rauf? Oben im oberen Stock. Yo, das war es vom Video. Merci vielmals fürs Schauen. Lasst doch einfach mal ein Like da für das Video, weil das Video habe ich gefunden, hat richtig Spaß gemacht zum Filmen. Und einfach mal zum sehen, wie ihr die Vlogs mögt, ob ihr mehr wollt sehen oder weniger wollt sehen. Lasst doch einfach mal ein Like, das wäre echt lieb. Da oben ist nochmal das SRF-Logo, genießt es nochmal. Alle Leute und Sendungen, die im Video vorkommen sind, sind in der Beschreibung. Young Bulanz, Glanz und Gloria, der Can oder Gian Kanik und noch der Mark Galaxy, der ist hinter der Kamera. Wo ist der? Hä? Wie geht das? Nein, also wir können es schon gerne abonnieren, Link in der Videobeschreibung oder an die App, deine Schnurren, Alter. Und dann ist das jetzt endgültig von dem Video gesehen. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und out, keine Ahnung.